Einmal im Leben geschieht ein vollkommenes Wunder. Aus heiterem Himmel fällt dir etwas auf, das alles verändert. Die Entdeckung dieses einfachen Heilmittels gegen hartnäckiges Schnarchen und schreckliche Schlafapnoe war eines dieser Wunder. Denn es hat nicht nur alles für meine Frau und mich verändert, es hat seitdem Tausenden von Menschen auf der ganzen Welt geholfen. Und es geschah an einem Tag, an dem ich es am wenigsten erwartet hätte, wie ich gleich erläutern werde. Am erstaunlichsten ist, dass die Übungen gegen Schnarchen, die ich dir gleich beibringen werde, folgende Eigenschaften haben. Sie sind sofort wirksam. Verwende sie heute 3 bis 7 Minuten lang und du könntest bereits heute Abend vollständig geheilt sein. Ich garantiere dir, dass du nach einer Woche nie wieder schnarchen wirst. Sie sind mühelos. Da dein Schnarchen in den Atemwegen auftritt, erfordert das Lösen und Öffnen dieser Wege keine körperliche Anstrengung. Im Gegensatz zu Gewichtheben im Fitnessstudio ist es eher wie Kauen von einem guten Essen. Diese Übungen gegen Schnarchen kann also jeder machen, unabhängig von Alter und körperlicher Verfassung. Tatsächlich kannst du die Übungen ohne Bedenken überall und jederzeit durchführen. Während du im Verkehr steckst, im Internet surfst, beim Fernsehen oder wo immer es dir passt. Sie heilen auch die schlimmsten Fälle von Schnarchen und Schlafapnoe. Ich selbst bin das beste Zeugnis, wie du gleich erfahren wirst. Aber auch Tausenden von Menschen auf der ganzen Welt ist es bereits gelungen, ihr Schnarchen zu heilen. Wenn du möchtest, erzähle ich später auch ihre Geschichten. Und weil die Übungen so einfach sind und so wenig Zeit in Anspruch nehmen, wirst du sicher dabei bleiben und nicht gleich aufgeben. Außerdem, wenn du solche unmittelbaren Ergebnisse erlebst, wirst du extrem motiviert sein, weiterzumachen. Jetzt habe ich eine Frage an dich. Welches Gefühl würdest du am ehesten mit Schnarchen in Verbindung bringen? Irritation? Scham? Zorn? Traurigkeit? Anderes oder alle zusammen? Für mich war es Scham. Seit meiner Kindheit wurde ich von meinem Schnarchen geplagt und in Verlegenheit gebracht. Ich erinnere mich, dass wir einen Skiausflug machten und ich meine Freunde nachts wach hielt. Nach der ersten Nacht musste ich alleine wohnen, weil niemand um mich herum schlafen konnte. Und wie sie mich alle ausgelacht haben. Heutzutage würde man es Mobbing nennen. Klingt vertraut? Ich konnte nicht bei Freunden übernachten. Und im Laufe der Jahre hatte ich sogar Angst, die Nacht mit Freundinnen zu verbringen, weil ich wusste, dass sie mein Schnarchen niemals ertragen würden. Nachdem ich geheiratet hatte, verzweifelte ich wirklich an meinem Problem. Eigentlich war es jetzt unser Problem. Schlimmer noch, meine Frau hatte Angst, als sie merkte, wie ich im Schlaf aufhörte zu atmen, nur um eine halbe Minute später nach Luft zu schnappen, als ob ich ertrinken würde. Dies geschah mehrmals in der Nacht. Jahre vergingen, bevor ich erfuhr, dass dies eine potenziell tödliche Erkrankung namens Schlafapnoe war. Ich wusste, dass ich etwas ändern musste. Jetzt sofort. Ich las jedes Buch, jeden Artikel und jeden Forumsbeitrag, der über Schnarchen handelte. Von den vielen Online-Videos wurden meine Augen ganz rot. Ich abonnierte Hunderte von bezahlten medizinischen Zeitschriften, um die offiziellen Studien über Schnarchen und Schlafapnoe lesen zu können. Ich konsultierte zahlreiche Ärzte, Therapeuten und andere medizinische Experten, die sich mit Schnarchen beschäftigten. Einfach gesagt, ich wurde zu einem regelrechten Experten auf diesem Gebiet. Eine wichtige Sache, die ich gelernt habe, war, dass es viele Arten des Schnarchens gibt und dass jede Lösung nur für einen kleinen Prozentsatz Abhilfe brachte. Deshalb gibt es so viele Lösungen für das Schnarchen zur Auswahl, weil das Schnarchen bei jedem Menschen anders ist. Und glaube mir, ich habe alles ausprobiert. Sprays, Cremes, Pillen und Bänder. Ich trug sogar diese lächerlichen Geräte, die online verkauft werden und die in den Mund gesteckt oder auf den Kopf gesetzt werden. Ich habe sogar über eine Operation nachgedacht. Später erfuhr ich jedoch, dass, trotz der enormen Kosten,
Operationen gegen Schnarchen auf lange Sicht selten funktionieren. Noch schlimmer? Operationen wie diese können schweren Schaden anrichten, sogar Hirnschäden. Einfach ausgedrückt, ich habe jedes östliche und westliche Mittel gegen Schnarchen getestet, das ich finden konnte. Aber nichts hatte gegen mein unheilbares Schnarchen funktioniert. Tatsächlich wurde es immer schlimmer. So weckte ich mit meinem Schnarchen meine Frau immer wieder mehrmals in der Nacht und hielt sie stundenlang wach. Unnötig zu erwähnen, dass dies zu einem echten Keil zwischen uns wurde und unsere Beziehung stark beeinträchtigte. Wir stritten über alles und hegten einen Groll gegeneinander, vor allem am Morgen. Ehrlich gesagt, unsere Ehe stand am Abgrund. Wenn wir keine kleine Tochter hätten, hätten wir uns wahrscheinlich getrennt. Schließlich verzichteten wir auf das gemeinsame Schlafzimmer und schliefen abwechselnd auf der Couch. Ich schämte mich und war frustriert. Sie war traurig und enttäuscht. Dann eines Tages geschah das Wunder. Um unsere Stimmung zu heben, unternahmen wir eine Familienreise nach Australien. Wir hatten ein wunderschönes Zwei-Zimmer-Apartment mit Meerblick über die magischen weißen Strände von Perth. Meine Frau und unsere Tochter teilten sich ein Schlafzimmer und ich hatte das andere. Es war besser so. Eines Morgens erklärte ich meiner Frau, was ich gerade studiert hatte. Wie Schnarchen immer durch eine Art Blockade in den Atemwegen verursacht wird und dass jede Heilung darauf abzielte, diese bestimmte Blockade zu beseitigen. Plötzlich sah sie mich an und sagte: „Daran arbeite ich doch die ganze Zeit mit meinen Gesangsschülern." Ich hörte ihr mit offenem Mund zu. Ich konnte nicht glauben, was ich hörte. Du musst wissen, meine Frau war früher eine klassische Sängerin und gibt jetzt seit einigen Jahren Gesangsunterricht. Sie erklärte mir, dass, wenn man gut singen will, alles rund um die Atemwege herum offen und stark sein muss. Und genau dafür hat sie ihre Gesangsschüler jeden Tag ausgebildet. Nebenbemerkung: Nur damit du weißt, du kannst die Übungen gegen Schnarchen in völliger Stille durchführen, du brauchst nicht zu singen. Ich war schockiert. Völlig zufällig hatte die Frau, mit der ich seit 5 Jahren verheiratet war, den Schlüssel zur Lösung des Problems in der Hand, das unsere Ehe so lange bedrohte. An diesem Tag brachte mir meine Frau die Übungen bei, die sie seit Jahren mit ihren Gesangsschülern praktizierte. Innerhalb einer Woche schlief ich zum ersten Mal seit Jahrzehnten eine ganze Nacht ohne Schnarchen. Und nach nur 3 Wochen Training war es soweit. Mein Schnarchen war vollständig geheilt. Dauerhaft. Das heißt, ich habe nie wieder geschnarcht. Und diese schrecklichen Anfälle der Schlafapnoe waren auch verschwunden. Doch dann kam die Enttäuschung. Da ich weiß, wie peinlich Schnarchen ist und wie sehr es Beziehungen belastet, begann ich die Übungen buchstäblich jedem zu predigen. Wie ein Verrückter fragte ich Fremde, ob sie Probleme mit dem Schnarchen hätten. Und wenn sie es hatten, bestand ich darauf, ihnen die Übungen beizubringen, die ich benutzt hatte. Es ist wirklich nicht so weit hergeholt, Fremde nach ihren Problemen mit dem Schnarchen zu fragen. Warum? Weil Schnarchen einer der häufigsten Gründe für das Streiten bei Paaren ist. Hier sind einige beängstigende Zahlen über das Schnarchen. 30% der Frauen und 50% der Männer schnarchen. Fast ein Drittel der Personen, die schnarchen, leiden auch an Schlafapnoe, einer potenziell tödlichen Erkrankung, und das oft ohne es zu wissen. Schnarchen und Schlafapnoe schränken deine Atmung und damit die Sauerstoffaufnahme während der Nacht ein. Dies führt häufig zu tödlichen Zuständen wie Schlaganfall oder Herzinfarkt, Typ-2-Diabetes, Alzheimer und andere Demenz, Müdigkeit und Erschöpfung während des Tages. Außerdem ist Schlafapnoe auch eine der Hauptursachen für Fettleibigkeit. Und es ist kaum zu glauben, aber Schnarchen kann aufgrund des lauten Geräusches während der Nacht sogar zu einem Hörverlust führen, sowohl bei dem Schnarchenden als auch bei seinem Partner. Aber Schnarchen alleine ist nicht das Gefährlichste. Etwa 50% der Menschen haben einen Partner, der schnarcht. Dies bedeutet, dass Schnarchen fast jeden auf die eine oder andere Weise betrifft.
Und jemanden zu haben, der dich jede Nacht mit seinem lauten Schnarchen wachhält, ist sogar noch ernster, als wenn du selbst schnarchst. Mangel am guten Schlaf verursacht viele der gleichen Symptome wie Schnarchen, jedoch viel drastischer. Dies führt zu noch tödlicheren Zuständen wie Bluthochdruck, Herzinfarkt und Schlaganfall, Müdigkeit und Erschöpfung, Demenz und anderer Gedächtnisverlust, Fettleibigkeit und der frühe Tod. Außerdem führt es dazu, dass du den ganzen Tag über wie ein Zombie nur unterdurchschnittliche Leistungen erbringen kannst. Über 100.000 Auto- und Hausunfälle pro Jahr werden dem Schlafentzug zugeschrieben. Tausende von Menschen sterben jedes Jahr, weil ihre Partner sie mit ihrem Schnarchen wachgehalten hatten. Aber am schlimmsten ist, dass es dir die Lebensfreude raubt, weil du einfach nicht mehr du selbst bist. Leute machen Witze über Schnarchen. Aber weißt du, Schnarchen ist nicht zum Lachen. Es ist nicht irgendein Ärgernis, das unter den Teppich gekehrt werden kann. Wenn du schnarchst oder wenn dein Partner schnarcht, bringt ihr euch gegenseitig in eine lebensbedrohliche Situation. Möglicherweise verursacht ihr sogar einander einen frühen Tod. Deshalb war ich so fanatisch, die Lösung für das Schnarchen, die ich gefunden habe, mit allen zu teilen. Leider haben die einfachen Stimmübungen nicht jedem geholfen. So wie Nasensprays und Kieferriemen nur für bestimmte Arten von Schnarchen funktionieren, so schien es auch bei einfachen Stimmübungen der Fall zu sein. Also habe ich mich auf die Suche nach einer Lösung gemacht, die jedem beim Schnarchen und bei der Schlafapnoe hilft. Ich war in einer idealen Position, um dies herauszufinden, da ich das Schnarchen seit Jahren studierte. Die Übungen habe ich so geändert, dass ich mich auf bestimmte Problembereiche konzentrierte. Ich habe herausgefunden, was genau funktioniert und was nicht funktioniert, wenn es darum geht, die Kehle zu öffnen und andere Blockaden zu entfernen, die Menschen zum Schnarchen bringen. Und ich entdeckte auch Möglichkeiten, die Stimmübungen zu machen, ohne einen einzigen Ton von mir zu geben. Also keine Sorge, wenn du nicht singen magst, die Übungen sind völlig lautlos. Da ich mit so vielen Leuten darüber gesprochen hatte, traf ich buchstäblich Hunderte von Menschen, die die neuen Übungen testen wollten. Sie gaben mir Rückmeldungen darüber, was jeweils bei ihrer besonderen Art des Schnarchens funktioniert hat. Das habe ich dann genutzt, um diese Übungen zu verbessern und verschiedene Problembereiche zu identifizieren. Mehr noch, ich habe 5 Arten des Schnarchens entdeckt und wie man sie jeweils diagnostizieren und behandeln kann. Das Schnarchen wird nämlich immer durch etwas verursacht, das die Atemwege teilweise blockiert und verengt. Rachen, Nasenwege, Mund. Dann flattern die Weichteile in deinen Atemwegen im Luftstrom, wie Müll, den der Wind durch enge Straßen bläst, und machen laute Geräusche. Aber was die Atemwege blockiert, ist von Mensch zu Mensch verschieden. Hier sind also die 5 Ursachen, die den Luftstrom blockieren und die die 5 Arten des Schnarchens verursachen. Du kannst möglicherweise auch mehrere Ursachen haben. Erstens Kehlkopfklemmung, oft verbunden mit Schlafapnoe. Zweitens Zunge, die im Schlaf in den Rachen fällt. Drittens enge Nasengänge oder Verstopfung, die den Luftstrom blockieren. Viertens Spannung im Kiefer, die die Atemwege verengt, häufiger als man denkt. Und fünftens, der weiche Gaumen ist zu schwach oder ungewöhnlich groß. Dies ist eine der häufigsten Diagnosen für völlig unnötige Operationen. Deshalb funktionieren nicht alle Lösungen für alle Menschen. Nasenstreifen nützen nichts, wenn dein Schnarchen durch eine schwache Zungenmuskulatur verursacht wird. Und eine Operation des weichen Gaumens wird nicht helfen, wenn deine Kehle schuld ist. All diese magischen Heilmittel gegen Schnarchen, die online und im Fernsehen beworben werden, sind bestenfalls gegen eines dieser Probleme. Deshalb funktionieren sie für die meisten Menschen nicht. Und das ist der Grund, warum es dir nicht gelungen ist, dein Schnarchen bis heute zu heilen. Außerdem, wenn sie eine Weile funktionieren, musst du sie für den Rest deines Lebens weiterverwenden.
Das sind keine Heilmittel, sondern nur vorübergehende Verbände. Und wer will schon jede Nacht für den Rest seines Lebens mit Nasenband oder Kiefergurt schlafen? Ganz zu schweigen davon, wenn du ein CPAP-Gerät für Schlafapnoe benötigst. Ich habe jedoch 24 Übungen gegen Schnarchen entwickelt, die sich jeweils auf ein bestimmtes Problem konzentrieren. Diese Übungen werden dein Schnarchen und deine Schlafapnoe dauerhaft heilen. Und die Übungen funktionieren schnell. Während ich 3 Wochen brauchte, um mein Schnarchen dauerhaft zu heilen, erreichen die meisten Menschen, die meine neuen, verbesserten Übungen gegen Schnarchen anwenden, das Gleiche innerhalb einer Woche und oft schon in der ersten Nacht. Folgendes teilte mir Pauline mit, nachdem ihr Mann mit den Übungen gegen Schnarchen und Schlafapnoe eine Operation vermieden hatte. Ich hatte meinem seit 23 Jahren schnarchenden Ehemann mit einer Laseroperation gedroht, was eigentlich keiner von uns riskieren wollte, als uns ein Freund von ihren Übungen gegen Schnarchen erzählte. Unnötig zu erwähnen, dass ich schnell online ging und mir ein Exemplar geholt habe. Die Übungen funktionieren. Sie sind sicher, einfach durchzuführen und haben sich als sehr effektiv erwiesen. Pauline E., Norwegen. So heilst du dein Schnarchen dauerhaft in 3 Schritten. Schritt Nummer 1. Verstehe genau, was dein Schnarchen verursacht. Es ist sehr einfach, es herauszufinden. Ich werde dir ein paar einfache Fragen stellen, um genau zu diagnostizieren, welche Art von Schnarchen du hast. Zum Beispiel, schnarchst du, auch wenn du mit geschlossenem Mund schläfst? Möglicherweise muss dein Partner darauf antworten. Wenn die Antwort Ja lautet, sind höchstwahrscheinlich deine Nasenwege schuld. Wir werden ein paar weitere Fragen stellen, um dies sicher zu diagnostizieren. Und ich werde dir spezielle Übungen geben, die sich auf das Öffnen der Nasengänge konzentrieren. Schritt 2. Lerne die Übungen, die genau auf deine Art des Schnarchens zugeschnitten sind. Ich empfehle dir 3 bis 4 Übungen, die auf deine Art des Schnarchens basieren. Hals, Zunge, Nasenwege, Kiefer oder weicher Gaumen. Jede Übung dauert etwa 1 oder 2 Minuten. Du musst also 3 bis 5 Minuten pro Tag einplanen, um dein Schnarchen vollständig zu heilen. Heute solltest du zusätzliche 5 Minuten einplanen, um die Übungen kennenzulernen. Ich erkläre sie in einfacher Sprache und die Anweisungen sind gut illustriert, sodass sie sehr leicht zu erlernen sind. Außerdem kannst du auch den Audioanweisungen folgen, die ich dir gebe, nur um die Dinge noch einfacher zu machen. Das Beste daran ist, dass du die Übungen überall und jederzeit durchführen kannst, auch wenn du im Stau stehst oder beim Fernsehen. Nach ein paar Tagen werden sie völlig automatisch. Das Durchführen der Übungen nimmt also wirklich keine Zeit in Anspruch, die du für was anderes bräuchtest. Und ja, ich empfehle dir, die Übungen einige Tage lang fortzusetzen, auch wenn dein Schnarchen in der ersten Nacht vollständig geheilt ist. Dies dient nur dazu, sicherzustellen, dass es nicht wieder auftritt. Schritt Nummer 3. Lerne die wirksamsten Schlafpositionen, um Schnarchen zu vermeiden. Dieser Schritt ist optional. Bei der Heilung deines Schnarchens geht es nämlich darum, die Atemwege so zu öffnen, dass sie durch nichts blockiert sind. Da manche Menschen bis zu einer Woche brauchen, um ihr Schnarchen zu heilen, habe ich mein Verständnis des Themas genutzt, um Schlafpositionen zu entwickeln, die schon in der ersten Nacht funktionieren, noch bevor du mit den Übungen beginnst. Diese Positionen garantieren auch, dass du nie wieder schnarchen musst. Selbst in den extrem seltenen Fällen, wenn die Übungen nicht helfen oder zu lange brauchen, um zu wirken. Auch dies ist sehr selten, aber ich bin ein Perfektionist und möchte sicherstellen, dass du zu 100% zufrieden bist. In der einen Schlafposition kannst du auf dem Rücken liegen, in der anderen schläfst du auf der Seite. Es hängt davon ab, was dir besser gefällt. Insgesamt ist dies das leistungsfähigste System, das ich kenne, um Schnarchen vollständig zu heilen. Buchstäblich über Nacht. Okay, machen wir eine kleine Pause und lass mich raten. Du bist versucht, die Übungen auszuprobieren.
Es macht für dich Sinn, dass eine Stärkung und Lockerung der Atemwege wirksamer ist als eine invasive Operation oder unbequeme Geräte. Trotzdem gibt es diese kleine, nörgelnde Stimme in deinem Hinterkopf, die dir sagt, dass das vielleicht nicht funktioniert. Vielleicht sogar, dass das alles nur eine Täuschung ist, um an dein Geld zu kommen. Nun, beachte zunächst einmal, dass das Wunderprogramm gegen Schnarchen von Blue Heron Health News veröffentlicht wird. Sie sind der führende Verlag für alternative Gesundheitsinformationen in den USA und haben einen hervorragenden Ruf. Sie würden niemals etwas veröffentlichen, das nicht von Hunderten, ja sogar Tausenden von Nutzern gründlich bewiesen wurde. Dies ist also offensichtlich keine Täuschung. Aber wird es auch für dich funktionieren? Auch wenn es allen anderen hilft, ist dein Schnarchproblem vielleicht irgendwie anders. Das ist eine nagende Frage, nicht wahr? Vielleicht hast du bereits ein Vermögen für Nasen- und Rachensprays, Mundstücke und Stirnbänder ausgegeben. Vielleicht hast du dich sogar erfolglos einem chirurgischen Eingriff gegen Schnarchen unterzogen. Und du bist verbrannt. Ich verstehe, nicht nur aus eigener Erfahrung, sondern auch aus Tausenden von E-Mails, die ich im Laufe der Jahre erhalten habe. Menschen, die alles unter der Sonne versucht haben, um ihr Schnarchen zu heilen und denen nichts geholfen hat, bis sie die leichten Übungen gegen Schnarchen ausprobiert haben. Wie Kevin, der mir diese E-Mail geschickt hat. Hallo Christian, ich möchte Sie wissen lassen, dass das Programm gegen Schnarchen mit der 3-Minuten-Version für mich funktioniert hat. Es ist wirklich erstaunlich, da ich, solange ich mich erinnern kann, ein sehr starker Schnarcher war. Ihre Anzeige klang fast zu gut, um wahr zu sein, aber ich bereue es nicht. Danke. Kevin T., Ohio. Deshalb bekommst du heute eine 100%ige Garantie, dass du dein Schnarchen innerhalb einer Woche heilen kannst. Das stimmt. Bestelle das Programm noch heute und probiere die Übungen selbst aus. Teste jeden Schritt im Programm. Du wirst heute Nacht höchstwahrscheinlich einen unmittelbaren Unterschied feststellen können. Aber es kann auch ein paar Tage dauern, vielleicht sogar eine Woche. Aber wenn du mit den Ergebnissen nicht 100% zufrieden bist, schick uns einfach eine kurze E-Mail und unser Kundendienst wird dir die Kosten sofort zurückerstatten, ohne Fragen zu stellen. Denn wir möchten, dass du unsere nächste Erfolgsgeschichte bist, wie Salim, der uns diese Nachricht geschickt hat. Mein Schnarchen hörte nach 2 Tagen auf. Funktioniert wie ein Weltmeister. Ich war erstaunt, wie nach nur 2 Tagen des Programms, bei nur 4 Übungen, mein Schnarchen aufgehört hat. Da ich nicht mehr schnarche, vergesse ich sogar, jeden Tag zu üben. Ich danke Ihnen vielmals. Salim Kaka, Nebraska. Aber wir gehen noch weiter. Da die Heilung des Schnarchens für einige wenige Menschen etwas länger dauert, verlängern wir unsere 100% Geld-Zurück-Garantie auf 60 Tage, ohne dass Fragen gestellt werden. Das heißt, du kannst das Programm 2 Monate lang gründlich testen, bevor du entscheidest, ob du damit zufrieden bist. Dann bist du auch 100% sicher, dass die Ergebnisse dauerhaft sind. Und von Blue Heron Health News erhältst du eine Rückerstattung mit einem Lächeln. Als ob das nicht genug wäre. Du brauchst das Programm nicht einmal zurückzugeben. Da es online heruntergeladen wird, kostet uns die Lieferung sehr wenig. Selbst wenn du also eine Rückerstattung erhältst, kannst du das Programm für später aufheben, für den Fall, dass du es noch einmal ausprobieren möchtest. Aber du wirst keine Rückerstattung benötigen, wenn du die gleichen langfristigen Ergebnisse erzielt hast, die Kevin uns in seiner zweiten E-Mail mitgeteilt hat. Übungen gegen Schnarchen funktionieren auch nach einem Jahr. Hallo Christian, mein Name ist Kevin T. und ich habe dein Programm letztes Jahr bestellt. Ich bin immer noch sehr beeindruckt von den Ergebnissen. Vielen Dank, Kevin T., Ohio. Und dann die brennende Frage, wenn du mit dem Programm zufrieden bist: Wie viel wird es dich kosten? Das Schlüsselwort hier ist natürlich zufrieden. Denn wenn du nicht zufrieden bist, zahlst du nichts. Aber was ist das wert, dein Schnarchen vollständig zu heilen? Nun,
Die Leute zahlen 3.500 € für eine Operation gegen Schnarchen, die auf lange Sicht selten funktioniert. Ich schätze also, dass eine definitive Heilung des Schnarchens mindestens 3.500 € wert ist. CPAP-Geräte, die für Schlafapnoe und extremes Schnarchen verwendet werden, kosten ähnlich zwischen 500 € und 3.500 €. Aber wer möchte wirklich jede Nacht mit einem Sauerstoffgerät schlafen, wenn es vermeidbar ist? Eine einjährige Versorgung mit Nasen- und Mundspray wird irgendwo zwischen 200 und 300 € liegen. Du kannst weitere Arten von Nasenstreifen, Mundstücken, Kieferbändern und wer weiß was für andere Geräte ausprobieren. Jedes von 20 bis 200 €. Du kannst also schnell ernsthaft Geld verbrennen, wenn du willst. Basierend auf dieser Analyse empfahlen unsere Buchhalter, das Wunderprogramm gegen Schnarchen zum Preis zwischen 200 und 500 € zu verkaufen. Das ist schließlich nur ein Bruchteil dessen, was andere Lösungen dich kosten. Und es ist nicht garantiert, dass die so wie unsere Übungen funktionieren. Aber das ist nicht der Preis, den du heute zahlst. Ich denke, du hast inzwischen erkannt, dass Geld nicht meine treibende Kraft ist. Ich möchte dir helfen, dein Schnarchen zu überwinden. Also zahlst du heute nicht 3.000, 500, 200 und auch nicht 100 €. Eigentlich möchte ich alles kostenlos verschenken, aber mit den hohen Kosten für die Erstellung, Veröffentlichung und Förderung eines solchen Programms ist das nicht möglich. Und ich bin sicher, dass die Kosten nicht wirklich dein Hauptanliegen sind. Das Einzige, was wirklich zählt, ist, dass du die gleichen Ergebnisse erzielst wie unsere anderen Kunden, zum Beispiel Dawn, Arne und Anita. Ich habe ihn schließlich dazu überredet, ihre einfachen Übungen zu praktizieren. Ich hatte immer Angst davor, mit meinem Mann im selben Zimmer ins Bett zu gehen, weil ich wusste, dass es eine weitere irritierende Nacht sein würde, wenn ich mir sein Schnarchen anhören muss. Aber nachdem ich ihn endlich davon überzeugt hatte, ihre einfachen Übungen zu praktizieren, hörte er innerhalb einer Woche mit dem Schnarchen auf. Was für eine Freude, wieder in seinen Armen einschlafen zu können. Dawn Young, Kalifornien. Ich habe mit dem Schnarchen vollständig aufgehört. Meine Frau ist wieder zurück ins Schlafzimmer gezogen und ich habe nach einer Woche Training völlig aufgehört zu schnarchen. Toll! Fröhliche Weihnachten und ein glückliches neues Jahr von Arne und Anita Freit, Schweden. Heute Nacht wirst du und dein Ehepartner in völliger Ruhe friedlich schlafen. Das ist richtig. In wenigen Augenblicken, nachdem du dich entschlossen hast, den Vertrauenssprung zu wagen und das Wunderprogramm gegen Schnarchen zu bestellen, wirst du sofort zur Mitgliederseite weitergeleitet. Dort nehme ich dich an die Hand und führe dich durch folgende einfache Schritte. Die einfachen Anweisungen zur Diagnose deines Schnarchens lesen, die richtigen Übungen auswählen und sie perfekt ausführen, entweder nach den schriftlichen Anweisungen oder mit Hilfe der Audios. Die Gesamtzeit von jetzt an, bis du mit dem ersten Satz der Übungen gegen Schnarchen und Schlafapnoe fertig bist, beträgt weniger als 12 Minuten. Wenn du Fragen, Bedenken oder Probleme hast, klick auf den Link Kontakt, der sich unten auf dieser Website befindet. Das hochqualifizierte interne Kundenservice-Team von Blue Heron Health News wird das Problem sofort lösen. Dieses großartige Support-Team ist einer der Hauptgründe, warum ich mich für Blue Heron entschieden habe. Dies garantiert, dass sie die gleichen Ergebnisse wie Darren haben werden. Das Schnarchen hat am ersten Tag aufgehört. Hallo Christian. Nach nur einem Tag, an dem ich meine Zunge trainiert habe, hat mein Schnarchen aufgehört. Unglaublich! Meine Partnerin ist absolut fassungslos. Sie hat seit 12 Monaten nicht mehr gut geschlafen und in der letzten Woche, seitdem sie mit dem Training angefangen hatte, hat sie wie im Koma geschlafen. Ich kann dir nicht genug für deine Hilfe danken, denn sie hat mein Leben verändert und sowohl meine Partnerin als auch mich sehr glücklich gemacht. Ich werde die Übungen für den Rest meines Lebens fortsetzen, da sie sehr einfach und sehr schnell sind. Nochmals vielen Dank.
Ich weiß gar nicht, wie ich dir jemals genug danken soll. Herzliche Grüße, Darren Perryman, Australien. Also wirst du die 3-Minuten-Übungen innerhalb von den nächsten 12 Minuten machen. Dann beginnt das Warten. Weil du dich so darauf freuen wirst, heute Nacht schlafen zu gehen und zu sehen, was passiert. Wenn dein Schnarchen über Nacht geheilt ist, feiere. Aber bleibe mindestens 1 oder 2 Wochen dran, um sicherzustellen, dass dein Schnarchen nicht wieder auftritt. Wenn du heute Nacht noch ein wenig schnarchst, wiederhole morgen die gleichen Übungen. Sie dauern nur 3 bis 5 Minuten, also keine große Sache. Und dann kommt der Moment, in dem dein Ehepartner sagt: Liebling, du hast letzte Nacht überhaupt nicht geschnarcht. Kannst du dir vorstellen, wie du dich fühlen wirst? Wie befreiend es sein wird? Denke nur an all die Spannungen, die sich dadurch lösen werden. All die Scham und Frustration, von der du befreit sein wirst. Etwas, das dich wahrscheinlich seit Jahren genervt hat. Bist du bereit, dein neues Leben zu ergreifen? Dann klicke unten auf die Bestellschaltfläche. Oder möchtest du darüber noch nachdenken? Ja, du kannst warten und du wirst noch eine Nacht vom erholsamen Schlaf versäumen. Kannst du das wirklich ertragen, wenn du weißt, dass du heute Nacht schnarchfrei sein könntest? Kannst du es ertragen, deinen Partner durch eine weitere schlaflose Nacht zu quälen? Kann dein Partner eine weitere schlaflose Nacht ertragen? Es ist nicht nur ärgerlich, es ist lebensbedrohlich. Kannst du das dir selbst und deinem Partner antun, wenn du weißt, dass dein Schnarchen heute Abend geheilt sein könnte? So wie Mark. Was ich erlebt habe, ist etwas, das einem Wunder am nächsten kommt. Ich habe ihr Programm letzten Monat gekauft und was ich erlebt habe, kommt einem Wunder am nächsten. Ich bin erstaunt, wie effektiv es ist. Meine Frau ist auf ewig dankbar. Mark Hanna, Florida. Hast du noch nicht genug gelitten? Handle jetzt und investiere ein paar Minuten, um dein Schnarchen über Nacht vollständig zu heilen. Selbst wenn du gerade beschäftigt bist, kannst du die Übungen jederzeit machen. Bestelle sie also jetzt und mache sie, wann immer du willst. Du gehst absolut kein Risiko ein, da die Ergebnisse zu 100% garantiert sind. Du musst dich nur entscheiden, wie viel es dir wert ist, dein Schnarchen und deine Schlafapnoe dauerhaft zu heilen. Heute Nacht. Und das großartige Kundendienstteam von Blue Heron Health News freut sich schon darauf, dir zu helfen, solltest du Probleme haben. Alles beginnt mit einem einzigen Klick auf die Bestellschaltfläche unten. Oh, und wie es meiner Frau geht? Vielen Dank für die Nachfrage. Sie ist so glücklich, seit ich nicht mehr schnarche. Und erstaunlicherweise sind alle Irritationen und Kämpfe zwischen uns verschwunden. 15 Jahre sind vergangen und wir haben seit der Reise nach Australien 2 Söhne bekommen. Unser erster Sohn wurde tatsächlich 9 Monate später geboren. Juhu! Und jetzt freuen wir uns darauf, eines Tages gemeinsam Großeltern zu werden. Manchmal scherzen wir noch über die Zeiten, in denen wir bereit waren, uns wegen der kleinsten Probleme scheiden zu lassen, nur weil wir so müde waren. Wenn man unter Schlafentzug leidet und ausgelaugt ist, werden die kleinsten Dinge überproportional aufgeblasen. So wie ein guter Schlaf jeden Tag heller macht. Was für ein tolles Zusammenleben hätten wir beinahe weggeworfen. Wie wird sich dein Leben verändern, wenn das Schnarchen aufhört, es zu zerstören? Was wird anders sein? Was wirst du anders machen? Bist du bereit, jeden Morgen erfrischt und glücklich aufzuwachen und deinen lieben Partner anzulächeln? Durch den ganzen Tag voller Energie und Freude zu gehen? Und jede Nacht entspannt schlafen zu gehen, ohne zu befürchten, dass Schnarchen und Schlafapnoe einen weiteren guten Schlaf ruinieren? Lohnt es sich, heute 3 Minuten mit einfachen Übungen zu verbringen, um dieses Leben zu gewinnen und sich für immer vom Schnarchen zu verabschieden? Wenn die Antwort Ja lautet, dann warte bitte keine Minute länger. Klicke jetzt auf die Bestellfläche unten.
Überlegst du immer noch? Okay, schauen wir uns an, was einige andere Ex-Schnarcher über die Übungen gegen Schnarchen und Schlafapnoe sagen. Schnarchen nach nur einer Nacht mit den Übungen geheilt. Ich bin Mark Owen. Meine Frau war über mein Schnarchen sehr verärgert. Sie trug Ohrstöpsel und wurde trotzdem von meinem Schnarchen wachgehalten. Ich habe Sprays ausprobiert, sie haben nur manchmal funktioniert. Ich versuchte Nasenstreifen, ich war so verärgert über die Ergebnisse. Wenn ich nur ein wenig schnarchte, ging sie zum anderen Ende des Bettes. Wenn ich viel schnarchte, ging sie zur Couch. Es war mir so peinlich. Nach einem Tag mit diesen Übungen schlief sie am nächsten Morgen immer noch richtig im Bett. Es ist 3 Nächte her und sie sagt, dass ich vielleicht ein wenig schnarche, wenn ich einmal eingeschlafen bin, aber ich höre dann bald auf. Mark Owen, Florida. Sofortige Reduzierung meines Schnarchens. Lieber Christian, ich habe soeben mit Ihrem Programm gegen das Schnarchen begonnen. Ich habe mehrere der Übungen ausprobiert und stelle gleich eine Verringerung meines Schnarchens fest. Ich habe jahrelang geschnarcht und das hat meine persönliche Beziehung und meine Familie stark belastet. Ich habe gerade an einer Schlafstudie teilgenommen und mir wurde eine schwere Schlafapnoe diagnostiziert. Ich zögere, eine Operation überhaupt in Betracht zu ziehen und ich hasse es, daran zu denken, mit einer Maschine zu schlafen. Das wirkt sich auch auf meinen Blutdruck aus. Rob Pace, Florida. Jetzt schlafe ich ohne die Geräusche, die mir früher Angst gemacht haben. Hallo Christian. Ich bin sehr begeistert, wie effizient mir Ihr Programm geholfen hat. Jetzt kann ich ohne die Geräusche schlafen, die mir früher Angst gemacht haben. Nur wenige Übungen haben mir schon geholfen, mit dem Schnarchen aufzuhören. Ich möchte Ihnen nur sagen, wie wunderbar Ihr Programm ist und ich bin sicher, dass es auch vielen Menschen da draußen hilft. Mit freundlichen Grüßen, Eka Sunato, Neuseeland. Ich habe überhaupt nicht geschnarcht. Hallo Christian. Es ist fast 7 Tage her, dass ich Ihre Übungen angewendet habe. Mein Schnarchen hat sich definitiv verbessert. Am letzten Sonntag habe ich nach dem Mittagessen 3 Stunden geschlafen und meine Kinder und meine Frau sagten, dass ich überhaupt nicht geschnarcht habe. Wenn ich morgens aufwache, stelle ich fest, dass mein Mund nicht mehr so trocken ist. Mit besten Grüßen, Anup Kumar, Indien. Schlafapnoe vollständig geheilt. Sehr geehrter Herr Goodman, ich sende Ihnen diese E-Mail, um Sie über die Ergebnisse zu informieren, die mein Mann mit dem von Ihnen erstellten, hervorragenden Übungsprogramm erzielt hat. Er hat vor 10 Tagen angefangen, die Übungen zu machen und wir können gar nicht glauben, was passiert ist, weil er an Schlafapnoe litt. Aber jetzt schnarcht er nicht mehr und ich glaube, dass die Schlafapnoe weg ist, da er die ganze Nacht friedlich schläft. Der Arzt verschrieb ihm die Verwendung des CPAP-Geräts, aber er konnte dieses Gerät nicht vertragen. Er testete 3 verschiedene Modelle, aber keines davon war gut für ihn. Wir danken Ihnen für Ihre Hilfe und freuen uns sehr, dass wir Ihr Programm entdeckt haben. Hochachtungsvoll, Juan und Fe Colancio. Schnarchen und Schlafapnoe in einer Woche geheilt. Da ich unter Schnarchen und leichter Schlafapnoe gelitten habe, die aber langsam ernsthaft wurde, sodass meine Frau angefangen hatte, sich Sorgen zu machen, beschloss ich, ihr Programm auszuprobieren. Ich brauchte eine Woche, um signifikante Ergebnisse zu erzielen, aber dann berichtete mir meine Frau, dass ich in der Nacht davor weder geschnarcht noch aufgehört hatte zu atmen. Seitdem sind weder das Schnarchen noch die gefürchtete Schlafapnoe zurückgekehrt. Steve Norton, New Mexico. Schnarchen dauerhaft geheilt. Lieber Christian, ich hoffe, dass Sie sich an mich erinnern, da wir vor ein paar Monaten E-Mails ausgetauscht haben. Ich möchte Ihnen mitteilen, dass ich seit 5 Monaten mit dem 3-Minuten-Programm übe und sehr gute Ergebnisse erzielt habe. Nach den ersten 2,5 Wochen hörte das Schnarchen auf und seitdem habe ich nicht mehr geschnarcht. Danke. Annie Jones, Griechenland. Schnarchen 100% geheilt. Ich habe am vergangenen Montag mit Ihrem Programm gegen Schnarchen angefangen und heute bin ich nun zu 100% geheilt. Ihr Programm hat meine Ehe und mein Leben gerettet. Ich freue mich jetzt darauf, schlafen zu gehen. Danke, danke. Brian Schaffler, Kalifornien.